Hallo und Servus zusammen. Hier ist erneut Seib Bayer aus dem Deutschen Theater in München. Hier läuft momentan das Stück Rocky Horror. Ich kann es definitiv empfehlen. Es ist ein absolutes Hammerstück. Es ist ein Eventstück ohne Ende. Das Publikum macht mit, hat Reis dabei, wenn geheiratet wird, hat Wasserpistolen dabei, wenn es regnet, und Konfetti, wenn irgendwie eine Szene kommt, wo man das braucht. Außerdem der Dr. Scott ist natürlich auch volle Kanne mit dabei. Es ist ein Stück, das noch bis zum März läuft, und der Neuzeit Bayer sagt: Wabble et, hergeredt, schaut es euch an, es macht einen tierischen Spaß.